Die Ramona nimmt es Wunder, wie es mit dem Wort Zusammensetzli im Schweizerdeutschen aussieht. Anscheinend verstehen das nämlich immer weniger Leute. Also habe ich mal ein bisschen recherchiert und bin in die Untiefen vom Internet gefallen. In Subreddit Bünzli. In Grossbuchstaben natürlich. Aber auch auf Reddit sind sich die Leute nicht ganz einig. Dort wird aber eher diskutiert, ob man jetzt Puzzle, Puzzle oder Putzle sagt. Dazu habe ich übrigens eine Treffpunktsendung vom SRF aus dem Jahr 2019 gefunden, wo es um Zusammensetzung geht. Dort hat der Moderator am Anfang extra den Mundartexpert gefragt, wie man es denn jetzt sagt. Und laut ihm sagt man mittlerweile vor allem Puzzle. Aber früher, wo die Leute in der Schweiz noch nicht so gut Englisch haben können, haben halt viele einfach Puzzle gesagt, weil sie es nicht richtig haben können aussprechen. Und eben, Zusammensetzli wäre das Mundartwort und das wird scheint auch noch gebraucht. Eine Karte dazu habe ich aber leider nicht gefunden. Also, bitte helft der Ramona und schreibt mir in die Kommentare, ob ihr Zusammensetzli noch versteht. Und falls ihr Puzzle sagt, wie tun ihr es aussprechen? Oder sagt ihr wie der Super Salamander auf Reddit: „Abfahren mit dem Zeug, lange die Jasse nicht mehr?“